Hallo liebe Leute, heute packe ich endlich mal das Shure MV88 Plus Videokit aus. Das habe ich jetzt schon ein bisschen länger hier. Hatte ja zuerst die Funkeinheit getestet und ich habe es mir jetzt so ein bisschen aufgehoben. Und heute packen wir es aus. So, die Packung ist erstmal halt super hochwertig, wie bei allen Schuhprodukten. Quick Start Guide, das finde ich ganz cool. Und dann wie man hier das Mikro dann connected aufbaut, das finde ich ganz gut. Tatsächlich sieht hier die verschiedenen Setups, denke ich mal. Und dann schauen wir mal. Hier ist das Dreibein. Sieht ein bisschen aus wie Krieg der Welten, ne? Aber sieht ganz cool aus, sehr stabil, glaube ich. Ja, das ist schon mal wichtig auf jeden Fall. Das ist, aber auch jetzt ist es vom Gewicht her ist gut. Ist jetzt nicht so super leicht, aber auch nicht so super schwer. Finde ich gut. Sehr schön. So, dann das nächste. Hier ist irgendwas mit Stoff drin. Ja, eine schöne Tasche. Oder so ein bisschen so ein Utensilien-Bag. Und da sind jetzt hier die Kabel drin. Ein USB Mini. Und ja, für die Apple-Produkte. Oh, so, sorry. Das ist ganz cool, dass das auf jeden Fall dabei ist. Ich bin kein Apple-User, aber es gibt viele Leute, die Apple benutzen. Und dann haben wir halt hier das Pendant USB-C auf Mini-USB. Dann haben wir hier die Klammer bzw. die Halterung, die Handyhalterung. Hier finde ich, wird bei vielen Produkten immer dran gespart. Das sieht jetzt erstmal hochwertig aus. Und mein Gerät. So. Und hier mit Schuhlogo, das finde ich auch super. Und, ja, okay. Schöner Schuhbar, den kann ich dann halt hier auf und ab machen. Okay, ist cool. Ich habe jetzt, wo mein Handy jetzt drin ist, finde ich es ein bisschen schöner gelöst. Und zwar, dass es hier hoch und runter geht, wird über so eine Schraubfunktion gemacht. Und das ist jetzt im Endeffekt nur dazu da, um es zu fixieren. Wenn ich es jetzt halt nicht richtig fixiert habe, das finde ich ganz nett, dass das Handy halt hier reinkommt. Dass es dann halt hier drin ist. S10 Plus ist das. So. Und dann mache ich so. So. Und na, da muss ich halt ein bisschen fummeln, muss das wahrscheinlich dann so halten. Okay. Ja, ist okay. Hätte ich es halt cooler gefunden, wenn man es halt hier wirklich dann über so eine Schraubfunktion oben dann eventuell dann fixieren könnte. So muss ich es halt festhalten. Und weil wenn es jetzt halt dann drin ist ganz cool, ja, aber dann muss ich es im Endeffekt so ein bisschen so rausfummeln. Also ja, so eine Schraubfunktion wäre cool gewesen. Was allerdings oben der Schuh war, der ist ganz cool. Natürlich kommt dann das Mikro rein. Da kann man dann andere Adapter auch noch reinmachen. Ja, wieder runter. Ja, da haben wir dann den Schuber für das Mikrofon, beziehungsweise, ja gut, da kannst du auch Licht reinmachen und so. So, und dann wird das dann hier so fixiert und so. Das dann hier so fixiert. Genau, und dann kommt dann da das Mikrofon rein. So gehe ich von aus. Aber hier muss man mal schauen, das ist auf jeden Fall hier nicht. Da muss man es dann doch so machen. So. Okay, ja gut. So, jetzt will ich aber noch mal was anderes gucken. Und für eine Kamera oder so habe ich halt Licht. Und da seht ihr jetzt hier auch schon so diesen Adapter, beziehungsweise hier den Schuber. Und dann, wenn ich den jetzt hier einmal löse, jetzt wäre es eigentlich ganz cool gewesen,
den kann ich jetzt halt hier reinmachen. Es wird ein bisschen Fummelarbeit sein. Der passt auf jeden Fall, sehe ich gerade. So, Licht und dann, wenn ich... Ja, also kann man das auf jeden Fall so benutzen. Das ist halt auch wichtig für die Praxis. Und als nächstes und das Wichtigste ist jetzt hier das Mikrofon. Und da bin ich gespannt, was das für eine Leistung hat. Klassisch halt im Endeffekt ein Richtmikrofon. Wenn wir jetzt hier den Popschutz abmachen, ich möchte das jetzt nicht hier so mit Gewalt machen. Ich gucke mir das einmal in Ruhe an. Ansonsten sieht es halt so aus, dass wir hier sogar die Richtung haben, rechts, links. Das finde ich cool. Und dann haben wir halt hier die USB-Mikro. Ich denke zum Laden, dass es halt dann direkt eine aktive Soundverstärkung hat. So würde ich es jetzt einfach mal schätzen. Hier ist es jetzt so ein Kopfhörer dran. Ich gehe jetzt einfach mal davon aus, dass das jetzt hier der Anschluss ist. Beziehungsweise über mein Xiaomi, mit dem ich jetzt hier gerade das Video mache, geht auch der Ton über das USB. Und ich denke, das wird jetzt das eventuell sein. Also ich muss das nochmal ganz genau checken. Das war jetzt erstmal ein Unboxing. Ich habe mich tatsächlich mit dem Mikro und mit den Specs hier noch gar nicht befasst. Das werde ich halt jetzt machen. Und dann werde ich euch da auf jeden Fall auf dem Laufenden halten. So wirkt das Ganze sehr hochwertig. Ich habe andere Richtmikros, die nicht ganz so expensive sind wie das hier. Kann ich euch jetzt gerade auch noch gar nichts dazu sagen, weil mir wurde es halt zugeschickt. Ich habe keine Ahnung, wie viel es eigentlich kostet, das MV88 Videokit. Und was mir auf jeden Fall gesagt wurde, ist, dass das Ganze auch eine App hat. Werde ich alles ausprobieren, werde ich euch alles zeigen. Bis jetzt war das einfach nur das lockere Unboxing. Hier ist jetzt bis auf nochmal eine Warranty. Genau, ist jetzt auch, glaube ich, auch erstmal nichts mehr drin. Das ist jetzt... Hallo Leute, wir testen heute mal das erste Mal das Videokit, das MV88 Plus von Shure. Und im letzten Video habe ich es ja geunboxed. Und jetzt würde ich jetzt einfach mal den Praxistest machen. Ich würde hier das USB-Mini-Kabel, würde ich jetzt hier einfach, das ist jetzt mein Galaxy S10 Plus. Jetzt stecke ich den USB-C-Adapter, stecke ich hier in das Handy rein. Und Moment. So. Jetzt haben wir hier oben eine grüne Leuchte. Das sieht schon mal ganz gut aus. Und hier steht auf dem Display, habt ihr gesehen, Audio wird über das USB wiedergegeben. So, und dann würde ich jetzt einfach mal Video starten. Jetzt übernimmt er das. Audio wird über externe Audioquelle angenommen. So, und dann schaue ich mal. So, hi. Das ist jetzt ein Soundtest zu dem Shure MV88 oder 88 Videokit. Und jetzt ist es noch nicht dran verbunden. Das Mikrofon ist jetzt ungefähr 50 cm von mir entfernt, beziehungsweise auch die Kamera. Und jetzt stecken wir es mal rein. So, ist natürlich während des Plug-in-Vorgangs ist das Video gestoppt, aber es ist auch nicht schlimm. Und das ist jetzt der A/B-Vergleich zum Handy-Mikro und jetzt dem MV88. Schauen wir mal. So, wir testen das Shure Mikro jetzt mit einem E-Gitarren-Sound.
Jetzt gerade ist jetzt noch die Handykamera da, das M88 Plus. Und das ist jetzt hier über das Xiaomi, 30 cm, 50 cm von mir entfernt. Der Sound kommt hinten aus meinem Marshall über den Camper. Ist ein Marshall Sound und hier über mein AD1 Handy. Ja, gut. Gut. So, gleiche jetzt mal mit dem Richtmikro. So, dann schauen wir mal, wie der Sound davon aufgenommen wird. Und mein Gurt hier, der geht mir gerade voll auf den Keks. Der ist auch schon ziemlich ausgeleiert. Und ja, hinfort. So, wieder Enter Sandman. Mhm. Wir gucken mal.